Als sie das nächste Mal die Seite wechselte, hielt sie einen Moment inne und auf einmal veränderte sich das Licht oder die Musik oder die Luft. Ich brauchte eine Sekunde, bis ich merkte, dass sie mich gerade küsste. Sie küsste mich, den Typen mit den nur innerlich langen Haaren. Und ich küsste nicht, ich knutschte. Ich merkte gleich, das liegt mir. Ich kann das.